Hi, heute gibt es einen kleinen Tipp, wie ihr neue Strecken bei euch in der Nähe entdecken könnt oder wie ihr, wenn ihr im Urlaub seid oder beruflich unterwegs seid und euch da so überhaupt nicht auskennt und mal eine schöne Strecke laufen wollt oder mal einfach sehen möchtet, was da so in der Nähe ist, geht ganz einfach. Ihr nehmt eure Garmin-App, geht hier oben auf das Menü, geht auf Strecken und könnt hier jetzt auf Suchen gehen. Und bekäme dann alle Strecken angezeigt, die Garmin-Läufer, Radfahrer, was auch immer, Sportler in eurer Nähe so gelaufen sind und freigegeben haben, aufgezeichnet sind. Ihr könnt es als Listenfunktion machen. Könnt hier sagen, hey, 6 Kilometer will ich laufen, zeigt mir mal die Tour. Und könntet dann die Strecke, wenn sie euch gefällt, an euer Gerät schicken, auf dem Gerät speichern und dann unter Strecken abrufen und die Strecke halt nachlaufen, nachfahren, wie auch immer. Ich finde, es ist eine sehr coole Sache. Deswegen, wenn ihr irgendwo seid und eine schöne Strecke habt, macht sie auch öffentlich, damit ein anderer die auch laufen kann. Ihr seht hier oben die Distanz, die Höhenmeter. Naja, gut, hier haben wir jetzt keine Höhenmeter großartig. Wenn wir jetzt hier mal so eine, auch keine Höhenmeter, na super. Hier auch nicht, aber hier haben wir ein paar. Da könnt ihr sehen, Höhe rauf, Höhe runter und so weiter. Und ihr könnt hier auch in der App hier oben auch Filter setzen, dass ihr, was ihr nur angezeigt haben möchtet. Offroad fahren, schöne Mountainbike-Touren irgendwo oder Rennradtouren, Laufen, Trailrunning, Wandern. Und so könnt ihr überall auf der Welt, selbst wenn ihr euch überhaupt nicht auskennt, schon mal schöne Strecken finden. Oder einen Anhaltspunkt finden, wo ihr sagt, okay, das sieht cool aus, die würde ich gerne machen. Und seid da schon mal relativ flexibel und habt schnell eure neue Haustour im Urlaub oder so gefunden. So, schaut es euch mal an. Ich finde, es ist eine coole Funktion und einfach zu handeln und sehr, sehr nützlich. Vielen Dank fürs Reinschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.